Sot veqës princ. Kur e din që kam rejt, ta që ju doket si klinc. E mu pëm dhimet ingrati, se s'pi shkoj ke fati. Kush ta ngjiti atë me ta pas ka pasi nati. Ku je be the? A je mirë bre? E, sorry të. Oh, është diese BMW, ja? Da, schon, no. Është nur diese Auto, ist noch mehr. Bis jetzt nur dir. Oh, schöne Auto, huh? Viele BMW, gefällt mir. Wie schnell fährt der? Der M3. Der bre? Noch kein Tuning drin. Etwa 300 hat er schon. Was meinst du, kein Tuning? Nein, kein Wieso? Tuning. Weil ich keine Zeit kann zum Tuning machen. Ich kann das Ja, Auto bre, nicht was meinst du, Pion? Du musst Tuning machen, bei ohne Auto. Ja, bei Bahnen hat schon das Tuning dran. Aber keine Zeit gehabt. Erst aufgestanden, ich so, komm, ich verkauf mal. Nachher dann. Der macht ein Tuning drin. Ja, nee. Oh, aber das ist aber kein BMW, huh? Nein, nicht der, sondern der da. Teuer? Hä? Wie teuer? 1,8 ist der. Zu teuer für mich, ja. Cheap, 1,8, ey. Ich bin nicht so reich, weißt du, ich arbeite Baustelle, Mann. Ich muss leasen, kann ich machen Leasingvertrag bei dir? Nein, bei mir nicht. Vielleicht kannst du beim Jeff machen. Was, kann ich nicht machen Leasingvertrag für BMW kaufen? Nein, beim Goldstein kannst du vielleicht machen. Kennst du Alter, den wenn man mit Goldstein? Cheap Leasingvertrag kann ich doch überall machen. Nein, ich hab's noch nicht angefordert. Scheiße, Mann. Also ich muss wieder Arbeit gehen, Baustelle ist drum dort. Ciao. Also, ciao, ciao. Tung, tung. Ku je be the? Jo, kush? Je mirë, bre. Më këtë. O mas ma qi pillën në unën të qi pëshe pillën. Was machst du, Mann? Bist du ein Idiot oder was ist los, Mann? Ich hab das nicht gesehen, sorry, Bruder. Wieso machst du so Scheißdreck? Mas ma qi pillën? Machst alles kaputt jetzt hier, hä? Schau mal, hey, alles ist kaputt gemacht hier, Kollege. Sicher. Oh, meine Chef jetzt mir Kündigung geben, wegen Auto ist kaputt gegangen, Mann. Scheiße, Bruder, kannst du nicht in die Baustelle fahren. Scheiße, Mann. Fahr jetzt nicht an, Bruder. Ich repariere dein Auto, ey, bleib stehen, verdammte Scheiße. Hey, der repariert sich meine Chef qi pillën, er macht mir kaputt, Mann. Er zieht mir direkt vom Lohn ab, weißt du? Arschloch, mein Chef ist ur Arschloch, Mann. A je mirë Wo be ti? arbeitest du denn? A je mirë? Ah, kein Albaner. Pse vërtet a du nicht verstehen Albanisch? No, Italia. Ah, wieso keine Albanisch, Mann? Ich habe gemeint, alle hier. Oh, Chipil, Mann. Sorry, Bro. Also, ich tun, ne, merci. Hey, Tom. Wo ist weg, Mann? Oh, pil, não, não tá chip.